In diesem Test geht es um ein Modell Harlem Force, ein Big Air Freeride Kite, der mit vollständig neuen Komponenten und neuen Fertigungstechnologien gestaltet wurde, dadurch ein sehr leichtes Gewicht erreicht, und das Ganze ist hier in Kombination mit dem neuen Supplier aus Europa Brainchild entstanden. Und um welche einzelnen technischen Features es hier geht, das erzählen wir euch jetzt. Dieser gestreckte 5-Strut-Kite wird abgestützt an der Fronttube mit einer 6-Punkt-Waage ohne Pulleys. Insgesamt sind die Waageleinen hier sehr dünn gehalten. Die Steuerleinen sind direkt mit dem Tipp verbunden und es gibt 3 verschiedene Möglichkeiten, um Bardruck und Turning Speed an den Geschmack und die jeweilige Disziplin anpassen zu können. Der Kite ist mit einem Boom Tag ausgestattet. Da haben wir schon mal einen Bericht bei den letzten Kitesurf Masters für euch gemacht. Da kann man sein Produkt übers Handy registrieren und bei einem eventuellen Verlust kann man es auch wiederfinden. B- und entlüftet wird hier mit einem komplett neuartigen großen Ein- und Auslassventil, was von dem Kunststoff sortenrein gestaltet ist. Sprich, man kann es auch recyceln. Die Kompatibilität besteht hier nur zum Duotone-Adapter. Der Schlauch des One-Pump-Systems hier ist absolut gerade gehalten. Verzichtet wurde hier auf zusätzliche abklemmende Kunststoffteile. Die Fronttube ist aus hochfesten Dacron-Materialien gestaltet und in der Besonderheit hier nicht genäht, sondern hier sind alle einzelnen Segmente miteinander verschweißt. Nur der gesamte Verschluss erfolgt über eine Kedernaht, die mit einem Webbing abgedeckt ist. Durch das Verschweißen der einzelnen Segmente bekommen wir ein geringeres Ballooning, also ein Aufwölben der einzelnen Segmente an den Nähten. Wir bekommen eine höhere Torsionssteifigkeit und insgesamt einen deutlich festeren Rahmen, was die Leistung und Performance so ausfallen lassen soll, als ob man hier Alula-Material oder dergleichen verwendet hätte. Ein leichtes, hochfestes Flugtuch wird hier beim Harlem Force komplett im Digitaldruck designt. Das spart gegenüber dem konventionellen Druck, den man bis heute nur kennt in diesem Bereich, mehrere 100 Liter Wasser und erlaubt halt auch eine vollständige Individualisierung in optischer Form. Die gesamte Abrisskante besitzt eine einfache, schlanke Tuchdopplung. Und damit der Kite bei hoher Fluggeschwindigkeit nicht flattert, haben wir hier auf jeder Seite nochmal 4 Latten eingesetzt. Da die Waage sehr kurz gehalten ist, brauchen wir hier nur am Ende der Fronttube Leinenabweiser. Alle anderen mittleren Querstruts kommen ohne Leinenabweiser aus. Die Querstruts sind jeweils mit einer Single-Naht am Flugtuch befestigt und von der Innenseite gedoppelt und verklebt. Der Übergang der Fronttube zum Flugtuch ist mit einem schmalen Tuchstreifen gedoppelt. Ein besonderer Wert wurde hier auf Sortenreinheit gelegt, um ein Recycling überhaupt möglich zu machen. Hier gibt es keine CO2-Kompensation, sondern hier wurden alle Techniken, die momentan zur Verfügung stehen, angewandt, um den CO2-Abdruck eines Kites so gering wie möglich ausfallen lassen zu können.
Um es gleich vorne wegzunehmen, Harlem sieht den Harlem Force halt als absolut direkten Mitbewerber in der höchsten Liga der High Performance Freeride und Big Air Kites. Also die Mitbewerber sind hier Evo D-Lab oder Core XR Pro, und genau in dem gleichen Leistungsbereich sieht er sich selbst angesiedelt. Und beim Angleiten und ersten Losfahren stellen wir fest, halt diese zwar gestreckte und schlanke Form des Kites ist kombiniert mit einer doch deutlich größeren C-Wölbung der Fronttube, und dementsprechend haben wir hier eine sehr schnell und sofortig anliegende Strömung, die gleich einen gleichmäßigen hohen Druck verursacht und hier sehr gute Leistung beim Angleiten bringt. Wir merken aber auch, dass aufgrund der Aufhängung hier die Positionierung des Hub Force etwas tiefer im Windfenster ist und er insgesamt etwas stärker auf den Frontline aufgehangen ist. Dementsprechend ist auch hier ein kontinuierlicher, gleichmäßiger Einsatz der Bordkante gefragt, um die Leistung auch komplett auf den Asphalt zu bringen, wie man so schön sagt. Und wenn man jetzt hier die Leistung auf dem Anwendkurs betrachtet, wenn man ihn ein klein wenig höher am Windfenster fliegt, dann zieht er hier gleichmäßig weit an den Windfensterrand, ohne Korrekturen. Hier muss man nichts nacharbeiten, hier sind die Leistungen ebenfalls durchwegs sehr gut. Die etwas stärkere Aufhängung über die Frontline merken wir am meisten beim Barfeeling. Dass hier der Hauptzug aus den Frontline direkt auf dem Trapezhaken sitzt. Dadurch ergeben sich mittlere Haltekräfte und wirklich sehr leichte Steuerkräfte, die die Fühlbarkeit des Kites in dem Windfenster insgesamt etwas einschränkt. Da aber auch die kleinen Lenkimpulse genau und direkt angenommen werden, also die Kappe spricht definitiv sofort darauf an, positioniert er sich an der richtigen Stelle, aber nicht so, dass man ihn zu 100%ig spürt an der Stelle. Sitzt die Bordkante beim Absprung ganz genau, so erhalten wir hier wirklich eine absolut massive, explosive Kraftentfaltung. Dazu gesellt sich ein gleichmäßig ebenfalls sehr hoher Grundzug, was aus dem Harlem Force ein echtes Powerpaket macht. Aber mit dem wirklich klaren Hinweis darauf, die Bar muss hier wirklich genau auf dem Druckpunkt gehalten werden und die Bordkante muss genau sitzen. Dann erhält man hier einfach ein wirklich kraftvolles Flugbild. Wie bei den anderen Mitbewerbern in diesem Performance-Bereich besitzt der Harlem Force auch einen doch recht geringen Fronttube-Durchmesser in 9 und 12, was hier die Fluggeschwindigkeit und Reaktivität sehr schnell ausfallen lässt. Neben den 5 Struts verleiht die Technik von Brainchild dem Harlem Force bei den verschweißten Segmenten insgesamt halt genug Steifigkeit, dass wir hier eine schöne Profilstabilität bei wenig Wind haben, aber auch genauso bei sehr viel Wind kann die Kappe halt wirklich extrem böigen Wind und auch sehr hohen Druck ab, ohne sich grundsätzlich dabei zu verformen. Wenn wir allerdings halt mit dem Kite arbeiten, sprich halt die Kappe depowern, gehen wir halt mehr in eine deutlich stärkere C-Form, und wenn wir den Kite überziehen, also ein bisschen zu weit die Bar anziehen, dann wölbt er sich halt schon von seinem Bogen in der Fronttube doch etwas stärker auf als die vergleichbaren Modelle in Alula. Dadurch wird die Kappe nicht weniger kontrollierbar, aber die Positionierung im Windfenster verschiebt sich. Und das in Kombination mit dem Barfeeling, den geringen Steuerkräften, ist manchmal halt etwas gewöhnungsbedürftig,
dass man dann weiß, schiebt der Kite jetzt nach vorne oder bleibt er jetzt halt eher mal eine kleine kurze Sekunde stehen. Und genau diese Punkte lassen sich natürlich über das präzise Halten des Kites auf dem Druckpunkt ausgleichen und einen wirklich sauberen, kontinuierlichen Kantendruck des Boards stellen hier dann ein wirklich harmonisches Bild mit dem Harlem Force zusammen her. Also wenn man es vergleicht halt, dann kommt man hier definitiv in den gleichen oder ähnlichen Leistungsbereich, aber man braucht für den Harlem Force aufgrund seiner Aufhängung ein klein bisschen mehr sensibleres Händchen und ein bisschen höheres Fahrkönnen im Unterschied, weil die Kappe an sich ist ansonsten vollständig fehlerfrei. Das Deep Power Vermögen ist grundsätzlich gut, man kann aber auch trotz des sehr langen Deep Power Weges die Kraft des Force nicht zu 100%ig abbauen bei viel Wind. Das Safety-System von Harlem löst bei 120 Kilo Last mit 6,5 Kilogramm aus. Der Kite fällt dabei in eine Single Frontline Safety und lässt sich nach dem Einholen über die Safety-Leine und das wirklich einfache Montieren des Chicken Loops, das ist einfach ein Click-In-System, wieder leicht aus dem Wasser starten für einen gestreckten Hochleister. Hier sind auf jeden Fall 11-12 Knoten bei 12 Quadratmeter notwendig, damit der sauber sich wieder drehen kann und startet. Aber durch das Ziehen und Halten einer Steuerleine ist es grundsätzlich unproblematisch. Speziell geeignet fürs Foil im Leichtwindbereich sehen wir das Ganze nicht. So kommen wir nun endlich halt zum wesentlichen Punkt in dieser Big Air Freeride High Performance Klasse, dem Springen. Besitzt der Harlem Force einen konkurrenzfähigen, langanhaltenden, kräftigen Lift? Ja. Wenn die Bordkante sitzt beim Absprung und genau on point hier das Maximum an Leinenspannung erzeugt wird, dann ist der Lift wirklich absolut sensationell, absolut höchstes Niveau. Wir kommen in größtmögliche Höhen und das Ganze nicht ganz mit der Explosivität eines D-Lap, aber langanhaltend, kraftvoll, sodass wir hier zum Schluss in der gleichen Höhe landen. Und wenn wir uns dann gleich dem Vergleich hingeben, dann liegt der XR Pro von seiner Explosivität zwischen den beiden. Der Harlem ist halt hier dann vom Feeling her das kräftigste, langanhaltend, aber nicht der explosivste. Bei der Hangtime kann die Kappe von Harlem ebenfalls überzeugen. Die hohe Streckung des Schirms trotz der stärkeren Bogenwölbung, also dem C, kann hier halt wirklich auch jeden Board-Off und Trickser-Freak vollständig zufriedenstellen. Man hat halt wirklich auch lange Flugphasen, die auch wiederum auf sehr, sehr hohem Niveau ausfallen. Und da muss er sich auch überhaupt nicht dementsprechend verstecken. Grundvoraussetzung natürlich, dass der Absprung zu 100% hingehauen hat. Erwischen wir den Punkt aber nicht optimal, das heißt halt, wir haben die Bordkante nicht 100%ig halten können, weil die Deep-Power-Leistung des Harlem Force nicht so perfekt ist aufgrund seiner Aufhängung wie bei den beiden anderen vergleichsweise jetzt erwähnten Mitbewerbern. Und da muss man dann halt wirklich schauen, dass man sehr, sehr konzentriert halt diesen Punkt des Absprungs optimal gestaltet. Das ist, wie gesagt, keine Frage der Kappe, sondern eine Frage der Aufhängung der Kappe, an der sicherlich halt auch noch minimal sozusagen Verbesserung vorzunehmen ist, bevor jetzt der letztjährige King of the Air Gewinner Casati dann ins Team von Harlem kommen wird, oder er ist schon im Team, und dann soll hiermit halt auch natürlich der nächste Rekord und die nächsten Events gewonnen werden, und dafür braucht es dann definitiv nochmal ein klein bisschen mehr Kontrolle beim Absprung. Und der beschriebene Effekt halt, der zieht sich halt definitiv halt über die beiden Größen
12 und 9 Quadratmeter, die wir getestet haben. Wir haben diesen Punkt, dass, wenn wir den optimalen Absprung finden, eine sehr, sehr gute Leistung auch beim 12er, auch wirklich ganz enorm, was da an Power und Zug nach oben herauskommt. Und das ist wirklich absolut einwandfrei. Und beim 9er ist es klar, da geht es natürlich auch schon um die höchsten Windstärken, wo die Kappe halt kontrolliert abgesprungen werden muss. Und darum geht es im Wesentlichen. Die Eignung beim Kite Loop, die ist beim Harlem Force sensationell schön. Er ist ganz rund und gleichmäßig in seinem Drehverhalten. Er reagiert schnell. In den kleinen Größen sind Doubles überhaupt kein Problem. Und er zieht sogar von unten heraus, wo andere Kites halt doch gerne mal stehen bleiben, zieht er schon fast mit einer höheren Geschwindigkeit wieder nach oben, dass auch das Catchen überhaupt kein Ding ist. Also in puncto Kite Loops ist das hier ein Schirm, der uns wirklich definitiv absolut überzeugt hat, und der muss sich halt gar nicht verstecken. Er hat halt ein etwas anderes Timing, wie gesagt, halt als die anderen beiden Modelle, die da vielleicht nochmal aufgrund von einer klein bisschen besseren Feinabstimmung noch mehr Harmonie aufweisen. Aber wenn wir den reinen Leistungsbereich sehen, dann liegt der Harlem Force hier mit der Technologie, die Brainchild geliefert hat, aus konventionellen Dacron, also hochwertigen Dacron-Tüchern, hier eine hervorragende Leistung zu ziehen. Da kann er wirklich gleich auf mitziehen. Auf der anderen Seite allerdings schlägt hier auch 12 Quadratmeter mit 2.400 € zu Buche. Und da haben wir uns natürlich dann auch mit aus dem Schnäppchenbereich mit deutlich rausbewegt. Wir sind nicht so teuer wie bei Alula, aber die Nachhaltigkeit und die neue Technologie haben auch ihren Preis, wie man in dem Fall sieht. Und für uns aber trotzdem, gerade was halt Sortenreinheit und überhaupt recycelfähiges Konstrukt hier in einen Kite einzubauen, ist für uns auf jeden Fall Grund, beide Daumen dementsprechend hochzuheben, weil grundsätzlich müssen wir als Kitesurfer sowieso versuchen, jeden möglichen kleinsten Weg zu gehen, um unseren wirklich doch eher jämmerlichen CO2-Fußabdruck nur etwas zu verbessern. Und das ist einfach hier ein sehr, sehr guter Ansatz dafür.